bin wie bin vom Mond. Wer wiegt die kleinen Sterne in den Schlaf? Wer malt die Farben auf den Regenbogen? Macht alles schön im Wolkenland. Wolkenkinder kommen und gehen dir zur Hand. Wolkenland. Starker Wind. Hoch oben im Himmel, in den weit entfernten Wolken, tobt und braust der Wind heute besonders kräftig. Also haltet schön eure Hüte fest, sonst werden sie euch vom Kopf geblasen. Hey, Wölkchen, komm zurück. Ich brauche dich. Du musst Herrn Sonne duschen. Komm zurück, Gießkanne. Uff. Oh. Schon besser, oder? Dieser aufbrausende Wind macht dich ganz schön kribbelig. Aber mein schönes Flötenlied sorgt dafür, dass du dich wieder beruhigst. Baba Blau! Oh, was ist das? Oh, meine Flöte ist voll mit blauer Farbe. Ich muss sie gleich freipusten. Oh. Oh, oh, oh. Hör auf, mich hin und her zu schubsen, Wind. Bist du bereit, Herr Regenbogen? Es ist langsam Zeit, Herrn Sonne zu duschen. Ich komme! Alberner Wind! Beeil dich, Herr Regenbogen! Herr Sonne wartet schon! Warte, Baba Pink! Ich komme nicht mit! Juhu! Du kriegst uns nicht, Regenbogen! Na ja, ihr seid auch zu zweit! Das ist nicht fair! La di da la bum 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 da di, la di da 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 bum da di. Danke, Wölkchen. La bum bum. Jetzt geht's mir besser. Der Wind hat mich im Handumdrehen getrocknet. Schade, dass Herr Regenbogen nicht gekommen ist. In Ordnung, dann lasst uns anfangen. Zu spät, Herr Regenbogen. Tut mir leid, Herr Regenbogen. Wir konnten nicht viel länger warten. Herr Sonne war voller Himmelsstaub. Oh, tut mir leid. Ist schon gut. Der Wind war sehr aufbrausend. Ihr habt es doch auch pünktlich geschafft. Oh, ich muss in Zukunft besser werden. Ich komme nie mehr zu spät. Niemals. Hast du Schwierigkeiten, Flöte zu spielen, Baba Gelb? Ja. Sie ist verstopft. Das weiß ich. Ich muss sie freipusten. Vielleicht mit einem Trick. Vielleicht auch nicht. Das ist die Idee. Bobo hat Fluffy, Baba Pink ihr Wolkenpony. Ich könnte auch Hilfe gebrauchen. Ich werde zu einer Regenbogenrennmaschine und nie wieder zu spät sein. Also, es sieht so aus, als wäre sie mit blauer Farbe verstopft. Ich frage mich, wie das passieren konnte. Ja, das frage ich mich auch. Ich werde sie bald wieder repariert haben. Vorsicht, bleibt alle zurück. So, versuch es jetzt mal, Baba Gelb. Braucht da vielleicht jemand meine Hilfe? Baba Pink, Wolkenkinder, irgendjemand da? Ich glaube nicht, dass es jemanden stören würde, wenn ich mir die Wolkenponys ausleihe, oder? Ich meine, wen soll ich denn auch fragen?
Oh. Alles klar. Hü-hot. Oh. Oh. Hört auf zu ziehen. Na ja, sie ist auf jeden Fall mit blauer Farbe verstopft. Aber mit einer verstopften Flöte kann ich doch unmöglich die Wolkenponys herbeirufen. Ich weiß, wir können versuchen, die Farbe aufzuweichen. Oh, ich bin so schlau. Sehr schnell, zu schnell. Das ist etwas, was man nicht alle Tage sieht. Oh, Herr Regenbogen, sieh dir den ganzen Himmelsstaub an. Oh, tut mir leid, Herr Sonne. Wolkenponys, ihr könnt jetzt... Klappt es mit deiner schlauen Idee, Baba Pink? Nicht so ganz. Habt ihr auch gerade etwas gehört? Vielleicht war das der Wind. Hallo, ihr drei. Was ist los? Ich glaube, Herr Regenbogen könnte Hilfe gebrauchen. Pass auf! Was macht Herr Regenbogen denn da bloß? Warum hat er unsere Wolkenponys? Los, Fluffy! Bring mich so schnell du kannst zu meinem Wolkenpony! Ich versuch's! Ich kann nicht anhalten, Baba Blau! Halt durch, Herr Regenbogen! Ich bin ja da, Wolkenpony! Ganz ruhig! Wir brauchen dich jetzt wirklich ganz dringend, Flöte. Gelb, ja. Und gut gemacht, Baba Blau. Herr Regenbogen, warum hast du dir unsere Wolkenponys genommen? Es tut mir leid. Es tut mir wirklich leid. Ich habe sie mir nur ausgeliehen, weil ich so schnell wie alle anderen sein wollte. Ich wollte nur nicht wieder zu spät zu Herrn Sonnes Dusche kommen. Dort, seht euch die Laken an. Der Wind hat aufgehört. Oh, gut. Ich möchte von jetzt an nur noch schöne, ruhige, stille Tage haben. Keine brausenden, windigen Wolkenponyritte mehr. Mir reicht's erstmal. Glaubst du nicht, du solltest die Unordnung in meinem Garten aufräumen? Ja, natürlich. Tut mir leid, Baba Grün. Na gut. Wo soll ich diese Sachen hintun? Kannst du mir geben? Hallo. Irgendjemand von euch muss mich noch mal duschen. La di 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 di. Oh, etwas höher, etwas höher. La, da, schön. Wenn ihr also das nächste Mal Herrn Regenbogen hoch oben am Himmel seht, wisst ihr, dass er gerade Herrn Sonne beim Duschen hilft. Eine Stelle hast du übersehen. Oh. Da ist es richtig. Da, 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 da. Oh, jetzt brauche ich auch eine Dusche.